Der elegante ICE-Zug gleitet durch die malerische Landschaft, ein Symbol moderner Effizienz. Drinnen lehnt sich ein Passagier in seinem Sitz zurück. Sein digitales Ticket wird auf seinem Handy angezeigt. Entspannt. Der Schaffner betritt das Abteil. Sein Auftreten ist sowohl freundlich als auch bestimmt. Mit einer höflichen Bitte beginnt der Schaffner seine Pflichten. Guten Tag. Die Fahrkarten bitte. Der Fahrgast blickt auf und bereitet sich darauf vor, sein digitales Ticket vorzuzeigen. Im Zugabteil zeigt der Passagier seinen Fahrschein mit hoffnungsvollem Blick. Der Schaffner prüft sorgfältig die Fahrkarte, die Stirn in Konzentration gerunzelt. Einen Moment bitte. Wohin fahren Sie heute? The conductor asks, his gaze intense. Ich fahre zum Berliner Hauptbahnhof, antwortet der Fahrgast, sein Gesichtsausdruck unerschütterlich. Im Zugabteil gibt der Schaffner die Fahrkarte zurück. Eine alltägliche Handlung, die die wachsende Spannung verschleiert. In Ordnung. Ich wünsche Ihnen eine angenehme Fahrt. Danke. Der Passagier drückt Dankbarkeit aus. Ein Aufblitzen von Unbehagen in seinen Augen. Der Fahrgast beobachtet, wie sich der Schaffner entfernt. Ein subtiler Blick, der auf unausgesprochene Bedenken hindeutet. Ist alles in Ordnung? Ein Gefühl der Unruhe bleibt bestehen und lastet schwer, während der Zug seine unerbittliche Reise fortsetzt.